bereite euch mit meinem Text ein bisschen auf die schönste Jahreszeit Greifswald vor, Herbst und Winter, nicht. Und es heißt Nachts in Greifswald Herbst. Kleine Gruppen gediegener Menschen, abendbekleidet und regenbeschirmt, kleckern sich eminent, elaborierend aus dem Theater, verabschieden sich gedämpft über den nieselglänzenden Parkplatz zu ihren Autos. Eine Dame in angeregnetem Abendkleid diskutiert angeregt und viel zu laut mit der gelben Gegensprechanlage, die vorher viel zu lange und viel zu nervig gedudelt hat, bis ein Servicemitarbeiter der aufgeregten und angeregneten Frau mit bzw. ohne ihr verlorenes Ticket weiterhelfen konnte. Seufzend schließe ich das regengesprenkelte Fenster. Was mag wohl sonst noch gerade geschehen? Nachts in Greifswald. Die Theaterbesucher brechen mit ihren schwarzen und silbernen Großstadtautos im eigenen Xenonlicht Richtung Boxspringbett, Rossa-Matratze und Alltag auf. Brechen hört man auch einen ethanolisierten Erstsemester vom Netto, also dem roten Netto, nicht dem Hundenetto. Auf den Radweg. Dort werden morgen mehrmals eilige Radfahrer fast mit fluchenden Fußgängern zusammenstoßen, weil halb verdautes mit Magensäure an Fahrradreifen recht räudig riecht. In die Mensa kommt er vermutlich erst am Montag wieder und nicht nachts in Greifswald. Herbst. Zersetzte Zellulose liegt in der Luft. Nassträge Blätter werden von kaltem Gegenwind über glatt glänzendes Kopfsteinpflaster getrieben. Wie die regennassen Kapuzengestalten, die sich vor der nasskalten Luft in die luftarmen, aber rauchreichen Kneipen und Bars retten. Der Wall ist holprig von aufgesprengten und zerbrochenen Kastanienresten. Wilde Schatten langfingriger Blätter tanzen vor dem Licht der Laternen. Licht brennt auch noch in Bagdad. Ein paar herbstklamme, grundlagenschaffende Gestalten drängen sich mit alkohollangsamer Zunge vor dem Tresen. Im Dunkeln läuft eine nachttrunkene Ente verschlafen, aber empört quakend vorbei. Niemand stört sich, aber alle stören sie. Nachts in Greifswald. Ehrliche, wie trunkene Partygespräche rinnen mit dem Regen aus einer offenen WG über das Fensterbrett auf das Pflaster die Straße runter Richtung Rieg. Das trübe Wasser steht hoch. Vom Wind aus dem Bodden bis dicht unter die Brückenplanken gedrückt, spiegelt sich leidlich in ihm kaltweißes Licht. Masten knarzen, Taue klingen klimpernd in ihrem stoischen Lied den Fluss hinunter. Der Wind ist kalt. Kalt wie das Klimpern an den Masten. Auch dem Wildschwein ist kalt, welches durch das Schilf wühlt, mit seiner Schnauze im kalten Morast innehaltend. Lauscht es den nahenden Stimmen. Ketten quietschen, folgt den geisternden Fahrradlichtern auf dem Treidelpfad. Empört quakt eine nachttrunkene Ente. Glückliche Ente flieht nämlich gerade ein scheuer Fuchs vor den schnatternden Menschen auf Rädern. Ein letztes rotes Huschen im Unterholz, dann sind nur noch die lichtverschmutzten, schwerwattigen Regenwolken über der Stadt rot, orangerot, dreuend. Szenenwechsel. Europakreuzung. Die Bürgersteige sind hochgeklappt. Seit Mitternacht blinken die Ampeln orange durch die nieselige Nebelnacht. Ein blausilbernes Auto liegt unter dem knatternden Heimathafenbanner auf der Lauer. Diagonalquerung eines übermotivierten Regengetriebenen auf mattem Rad über glänzendem Asphalt. Das blausilberne Auto bleibt bedacht in Lauerstellung. Der Regenradler hatte Licht, blausilberne Autos mögen Licht. Das Mögen kann man auch kaufen, kostet aber 20 Euro und das Licht fehlt einem dann trotzdem noch. Nachts in Greifswald, Herbst. Nebel bauscht sich wattig über die Stadt. Alles ist umhüllt und durchdrungen von klammer, feintropfiger Feuchtigkeit. Ungeöltes Fahrradketten quietschen, tönt gedämpft und unbestimmt aus einer vagen Richtung. Von oben aus der bestreulichteten Dunkelheit tönt die vielstimmige und kanoneske Antwort der letzten nächtlich südziehenden Kraniche. Irgendwo im Tierpark schuhut dumpf ein Uhu-Uwe. Nachts in Greifswald. Herbst. Vielen Dank.